Willkommen in Berlin. Unter jedem Pflasterstein hier in der Stadt ist dein Schatz vergraben. Das Besondere an dieser Stadt ist ihre Magie. Wann habe ich eigentlich aufgehört zu suchen? Kommst du oder kommst du? Hinter der Stahlplatte liegt der Schatz der Brüder Sass. Alles okay? Da ist Strom drauf. Wenn ich mir was wünschen dürfte, dann würde ich... ich würde alles einmal richtig machen. Was hast du zu verlieren? Öffne dein Herz. Ohne Liebe wäre diese Stadt eine Wüste. Hier gibt es noch genügend Schätze und Geheimnisse, die auf uns warten. Ohne Liebe wäre diese Stadt. Ich würde mich sehr gerne in die Stadt und Geheimnis sende einen Gamer. Ich würde mich wie schon wieder zurück. Ich würde mich wie schon ein Schatz reichen. Das schoss, was ich... Ich würde mich mal in den Filmen stellen. Bis zum nächsten Mal.